Hallo liebe Freunde da draußen, wir machen eine neue Parodie von Lazy Song, Bruno Mars. Hier ist unser Bruno Mars. Ja. Hangover Song heißt das Ganze, ich bin gerade erst aufgestanden und... Hangover Style. Ich muss hier natürlich jetzt einsingen. So bla hua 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 hu. War gut? Gayboy. Was? Gayboy, ja. Gayboy. Gayboy. Cut up gang. Ich mach nochmal Musiklabsicht drauf. Das erklärt mein blaue Sauge. Probier's mal fränkisch. Das erklärt mein blaue Sauch. Ja auch. Das finde ich gut. Gefällt euch das? Mal schauen, was wir dann in der Final Version genommen haben. Und da. Fertig? Ja. Jo. Es fühlt sich an, als ob ich sterben muss. Oh oh oh. Ich kotz gleich. Ich kotz gleich. Ich kotz gleich auf die Webcam. Ich kotz gleich. Ich kotz gleich. Ich kotz gleich auf die Webcam. Es fühlt sich an... Machst du jetzt oder hast du mir so... Schau's doch zur Seite. Ja, ich schau's doch zur Seite. Aber hat doch fast funktioniert jetzt. Ja, doch. Hallo, wir sind hier gerade am Set von unserer Lazy Song Parodie. Und es ist ein wenig heiß, denn wir sind 1, 2, 3, 4, 5, 6 Leute in diesem Raum. Aber wir haben das hier. Einen Ventilator. Wunderschön. Wie ein Gay-Boer ist da. Wo ist denn die Maus? Ja, mit der Maus. Ach so, der Song. Okay. Ich wacke dich. Ich wacke dich, Alter. Prost. Dr. Bis zum nächsten Mal.